vorbei. Vorbei? Ein dummes Wort. Wenn der Blütenfrühlingsregen über alle schwebend singt, wenn der Felder grüner Segen allen Erdgeborenen blinkt, kleiner Elfen, Geistergröße, eilet, wo sie helfen kann, ob er heilig, ob er böse, jammert sie der Unglücksmann. Die ihr dies Haupt umschwebt im luftigen Kreise, er zeigt euch hier nach edler Elfenweise, besänftiget des Herzens grimmen Strauß, entfernt des Vorwurfs glühend bittere Pfeile, sein Inneres reinigt von erlebtem Graus. Vier sind die Pausen nächtiger Weile. Nun, ohne Säumen, fügt sie freundlich aus. Erst senkt sein Haupt aufs kühle Polster nieder, dann badet ihn im Tau aus Lethes Flut. Gelenk sind bald die krampferstarrten Glieder, wenn er gestärkt dem Tag entgegenruht. Vollbringt der Elfen schönste Pflicht, gebt ihn zurück dem heiligen Licht. Wenn sich lau die Lüfte füllen um den grün umschränkten Platz, süße Düfte, Nebelhüllen senkt die Dämmerung heran, lispelt leise süßen Frieden, wiegt das Herz in Kindesruh und den Augen dieses Müden, schließt des Tages Pforte zu. Nacht ist schon hereingesunken, schließt sich heilig Stern an Stern, große Lichter, kleine Funken glitzern nah und glänzen fern, glitzern hier im See sich spiegeln, glänzen droben klarer Nacht, tiefsten Ruhens Glück besiegelnd, herrscht des Mondes volle Kraft. Schon verloschen sind die Stunden, hingeschwunden Schmerz und Glück. Fühl es vor, du wirst gesunden. Traue neuem Tagesblick. Täler grünen, Hügel schwellen, buschen sich zu Schatten. Und in schwanken Silberwellen wog die Saat der Ernte zu. Wunsch, um Wünsche zu erlangen. Schaue nach dem Glanze. Dort! Leise bist du nur umfangen. Schlaf ist Schale. Wirf sie fort. Säume nicht, dich zu erdreisten. Wenn die Menge zaudernd schweift, alles kann der Edle leisten, wer versteht und rasch ergreift. Harchet! Harcht! Dem Sturm der Horen tönet wird für Geistesohren schon der neue Tag geboren. Felsentore knarren rasselnd, Phöbers Räder rollen prassend. Welch Getöse bringt das Licht? Es trompetet, es posaunet, Auge blinzt und Ohr erstaunet, und er hört, es hört sich nicht. Schlüpfe zu den Blumenkronen, tiefer, tiefer still zu wohnen, in die Felsen und das Laub. Trifft es euch, so seid ihr taub. Des Lebens Pulse schlagen frisch lebendig. Ätherische Dämmerung milde zu begrüßen. Du Erde warst auch diese Nacht beständig und atmest neu erquickt zu meinen Füßen. Beginnest schon mit Lust mich zu umgeben. Du regst und rührst ein kräftiges Beschließen, zum höchsten Dasein immerfort zu streben. In Dämmerschein liegt schon die Welt erschlossen, der Wald ertönt von tausendstimmigem Leben.
Tal aus, Tal ein ist Nebelstreif ergossen, doch senkt sich Himmelsklarheit in die Tiefen. Und Zweig und Äste frisch erquickt entsprossen dem duftigen Abgrund, wo versenkt sie schliefen. Auch Farb an Farbe klärt sich los vom Grunde, wo Blum und Blatt von Zitterperle triefen. Ein Paradies wird um mich her die Runde. Hinaufgeschaut. Der Berge Gipfelriesen verkünden schon die feierlichste Stunde. Sie dürfen früh des ewigen Lichts genießen, das später sich zu uns herniederwendet. Jetzt zu der Alpe grün gesenkten Wiesen wird neuer Glanz und Deutlichkeit gespendet und stufenweis herab ist es gelungen. Sie tritt hervor. Und leider schon geblendet kehr ich mich weg, vom Augenschmerz durchdrungen. So ist es also, wenn ein sehnend Hoffen dem höchsten Wunsch sich traulich zugerungen, Erfüllungspforten findet Flügel offen. Nun aber bricht aus jenen ewigen Gründen ein Flammen über Maß. Wir stehen betroffen. Des Lebens Fackel wollten wir entzünden. Ein Feuermeer umschlingt uns. Welch ein Feuer! Ist's Liebe? Ist es Hass, die glühend uns umwinden mit Schmerz und Freuden wechselnd ungeheuer, so dass wir wieder nach der Erde blicken, zu Bergen uns in jugendlichstem Schleier. So bleibe denn die Sonne mir im Rücken. Der Wassersturz, das Felsenriff, durchbrausend ihn schau ich an mit wachsendem Entzücken. Von Sturz zu Stürzen wälzt er jetzt in tausend an abertausend Strömen sich ergießend, hoch in die Lüfte Schaum und Schäume sausend. Allein wie herrlich diesem Sturm entsprießend wölbt sich des bunten Bogens Wechseldauer. Bald rein gezeichnet, bald in Luft zerfließend, umher verbreitend duftig kühle Schauer. Der spiegelt ab das menschliche Bestreben, ihm sinnen nach, und du begreifst genauer, am farbigen Abglanz haben wir das Leben.